Herzlich willkommen bei Zauberbox. Ich bin Marv, der Zauberer, und das hier ist irgendein Trick. Den benutze ich jetzt einfach mal, um das Requisit zu veranschaulichen, um welches es heute geht. Und zwar platziert ihr ein Tuch in eure Faust hinein, und zwar so richtig tief klein in die Faust, dass man es kaum mehr sehen kann. Jetzt braucht ihr das magische Requisit, einen Zauberstab, wie es sich für einen Zauberer gehört, und damit macht ihr die magische Geste. Den, den Zauberstab platziert ihr weg und das Tuch verschwindet spurlos. Viel Spaß beim Nachzaubern.